Das ist in seinem Liedgut einfach die grosse Stärke, dass er dem kleinen Land so einen guten Spiegel anhebt. Alles, was mir in die Finger kommt, verbricht mir in der Hand. Ja, ich glaube, man wird sensibler auf seine Doppelbödigkeiten, aufs Dunkle, das auch noch versteckt ist. Das begreifst du als Kind nicht. Und dann kommen halt viele Songs nochmal eine andere Bedeutung über. Am Tag, wo ich auf die Welt bekam, sie haben mir später gesagt, da hat mi Mutter grad daheim ein Suppengeschirr verheit. Und seither ist's mis Herte los bis an mis Lebensend. Alles, was mir in die Finger kommt, verbricht mir in den Der ist vom Text einfach so stark, finde ich. Das ist der, den ich mich am meisten damit identifizieren kann, auch weil er von der Metapher her recht zeitlos ist. Alles, was mir in die Finger kommt, verbricht mir in den Hand. Also seine Version ist ja recht lang, dort geht es eigentlich um jemanden, der am Leben scheitert und am Schluss nichts mehr hat, also sozusagen obdachlos ist oder drogenabhängig, das weiß man nicht so genau. Und ich habe halt ein paar Strophen weggekürzt, weil es recht lang ist und bei mir kommt es gar nicht so weit, dass man auf der Straße landet, sondern es geht einfach darum, dass man nicht klarkommt mit den einfachsten Sachen oder mit den Sachen, die halt zum Leben gehören, wie Beziehungen führen oder das Zuhause finden. Ja, alles, was mir in die Finger kommt, verbricht mir in den